Ich sag's euch ehrlich, ich liebe Mortal One, ich liebe die Betten, ich liebe die Farben, ich liebe das Ambiente, ich liebe alles. Ich liebe es so sehr, dass nicht mal, nicht mal das, meine Freude über dieses schöne Zimmer trübt. Alles super, alles große Klasse, alles perfekt wie immer, aber ich dachte gerade, ich guck nicht richtig.